الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد
نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون इस आयत का तर्जुमा है ईमान लाएं ताकि वो हिदायत पाएं। दुनिया को आज जितनी खुदा की तरफ झुकने की ज़रूरत है इतना ही ये खुदा से दूर जा रही है। यानी इस दुनिया में बसने वाला इंसान जो अशरफुल मखलूक़ात कहलाता है उसे जिस कदर दुनिया के फसादों और इब्तिलाओं से बचने के लिए और फिर अपनी आग पर संवारने Die Welt bedarf heute der Nähe Gottes, doch wir beobachten, dass sie stattdessen sich von Gott immer weiter entfernt. Der Mensch, den man als das vollkommene Geschöpf bezeichnet, ist verpflichtet, sich um die Bindung zu Gott zu sorgen. Doch wir sehen, dass die Menschen dies nicht tun, sondern sogar Menschen, die von sich behaupten, sie würden eine Bindung zu Allah aufbauen, wissen nicht, was es bedeutet, sich mit Gott zu verbinden. Dass man nicht nur oberflächliche Gottesdienste leisten muss oder das Glaubensbekenntnis aussprechen muss, sondern dass man die Entwicklung einer Seele anstreben muss, die eine stetige Entwicklung macht und zu Gott führt. Das sind die Menschen, die von sich behaupten, sie würden glauben, sie würden eine Bindung zu Allah aufgebaut haben. Doch es gibt eine große Menge, eine große Anzahl von Menschen, ungefähr 3/4 der Menschheit auf der Welt. Das sind die Menschen, die entweder Götzendiener sind, die Götzendienst leisten, Schirk machen oder überhaupt nicht an die Existenz Gottes glauben, nicht daran glauben, dass es einen Gott gibt, sein Wesen leugnen und nicht nur selbst sein Wesen leugnen, sondern auch versuchen, ihre Mitmenschen in diese Irrwege zu leiten. Es gibt aber in dieser ganzen Welt auch eine kleine Gruppe von Menschen, die an das Versprechen Allahs glaubt, die an ihn glaubt, die Prophezeiungen des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sieht, die bezeugt, dass diese Prophezeiungen in Erfüllung gehen. Diese Gruppe glaubt daran und ist überzeugt davon, dass in diesem Zeitalter, wo die Welt sich von ihrem Schöpfer abgewandt hat, vergessen hat, dass es einen Schöpfer dieser Himmel und dieser Erde gibt, oder zumindest nicht über die Majestät dieses Wesens Bescheid weiß,
den Menschen Gott näher zu bringen, hat Allah in dieser Zeit einen Imam in dieser Zeit geschickt, an den diese Gemeinde glaubt. Und wir Ahmadis sind Anhänger dieser Gemeinde. Doch reicht es aus, daran zu glauben, dass der Messias der Zeit gekommen ist und dass einige seiner Anhänger versuchen werden, das Unfrieden der Welt dem entgegenzuwirken. Wenn es solche Menschen unter den Ahmadis gibt, die das glauben, dann unterscheiden sie sich nicht von jenen Menschen, die sich von Gott entfernt haben. Wenn wir denken, dass wir nichts machen müssen, wenn wir nicht auf unsere innere Entwicklung achten, wenn wir keine lebendige Bindung zu Allah aufbauen, wenn wir unsere Kinder und unsere Nachkommen, unsere Gesellschaft, unsere Atmosphäre nicht mit der Botschaft dieses Imams in Verbindung setzen, ihnen diese Botschaft überbringen, dann haben wir nichts erreicht. Dann haben wir sowohl die Feindschaft der Welt auf uns genommen, als auch Gott verloren. Wenn wir Ahmadis sind, dann und das Bild des verheißenen Messias a.s. gemacht haben, müssen wir jene Seele in uns erwecken, die ein wahrer Diener des gnadenreichen Gottes haben muss. Eine Seele, die dem entspricht, was der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gepredigt hat. Und als Allah dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, dass er bald sterben würde, sorgte sich der heilige Prophet um seine Umma. Und Allah erhörte seine Gebete und sagte, وَآخَرِينَ مِنْهُمْ لَمَّا يَلْحَقُوا بِهِمْ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ. Es wird auch eine zweite Gruppe von Menschen geben, die sich ihnen noch nicht zugesellt hat. Und er ist der Allweise, der Allmächtige. Allah hat dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam versprochen, O Muhammad sallallahu alaihi wasallam, es war jener Gott, der die Menschen, die in Irrwegen waren, die Gott vergessen hatten, die völlig auf Irrwegen waren, er hat jene Menschen zu dir gebracht. Genauso wird er deine Umma, die in der Endzeit sich von dir entfernt haben wird, wieder recht leiten durch einen Geliebten von dir. Ich werde die Menschen wieder zu den Dienern des Herrn machen. Sie werden wahre Diener sein. O Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dein Volk wird eine temporäre Niederlage erlangen. Doch der allmächtige Gott hat versprochen, dass die Umma des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam für die Erlösung der ganzen Menschheit geschaffen wurde. Und jene Umma ist die letzte Hoffnung in diesem Zeitalter. Deswegen wird dieses Volk über alle Völker herrschen und siegen. Deswegen hat Allah den verheißenen Messias geschickt und seine Gemeinde ist es, die zu diesem Volk auserkoren wurde. Allah ist der Herr der Welten. Er hat
die Menschen zur Krone der Schöpfung gemacht und hat in ihnen eine auserkorene Umma geschickt und wird dies immer wieder tun. Das hat er dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam versprochen. Es wird ein wahrer Geliebter von dir kommen, der deinen Glauben wieder implementieren wird. Doch dies wird er nur durch das Licht des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam tun. Der verheißene Messias alaihi salatu wassalam schreibt an einer Stelle über die Herrschaft Allahs. Allah hat durch seinen Titel Rabbul Alamin, der Herr der Welten, darauf hingewiesen, dass er der Schöpfer aller Dinge ist. Und alles, was in Himmeln und was auf Erden ist, kommt von ihm. Und alle guten und schlechten Völker, die es auf der Welt gibt, gehören dieser Welt an. Die Welt wird voll von Irrlicht, von Irrwegen, von Dunkelheit. Die Menschen verlassen den rechten Weg. Sie vergessen, was es bedeutet, dass Allah der Herr der Welten ist. Das Zeitalter wird dunkel und die Religion und der Glauben werden vernichtet. Doch dann kommt ein neues Licht und die guten Menschen erkennen dieses Licht. Es werden ihnen Zungen gegeben, die sprechen können. Sie machen ihr Wesen zu einem Weg, der zu Gott führt. Ihre Blicke sind dem Boden gewandt vor Demut. Sie knien sich nieder vor Allah und schauen nur auf ihn. Sie sind in einer Liebe zu Allah gebunden. Dies passiert, wenn die Welt in Irrwegen sich befindet. Dann kommt die Gnade Allahs und Allah, der Gnädige, schafft Umstände im Himmel. Das Licht entsteht und der Teufel, der seine Gebäude erschaffen hat, dass diese vernichtet werden. Denn ein Imam kommt zu jener Zeit, der sich diesen teuflischen Wesen entgegenstellt und sie besiegt. Doch nur jene Menschen können dies sehen, denen Augen gegeben wurden. Und alle lügnerischen Ideen werden zerstört. Er ist derjenige, der Imam, der den Glauben wieder lebend macht und die Menschen sehen, wie die Religion wieder erwacht. Er zerstört die schlechten und menschengeschaffenen Erneuerungen in der Religion. So sagt es, diese Revolution des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gekommen ist. Doch glauben Sie, dass dies temporär war? Glauben Sie, dass das von begrenzter Zeit war? Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ist der Khatamun Nabiyyin, das Siegel der Propheten. Seine Herrschaft wird niemals untergehen.
bis zum Tage des jüngsten Gerichts wird er siegen. Deswegen, wie ich gesagt habe, hat Allah diese Revolution ewig gemacht, indem er dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam versprach, dass er auch im Endzeitalter den Glauben lebend halten wird. Der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam sagt, Gott ist der Schöpfer aller Dinge und in den Himmeln und auf Erden befinden sich Dinge, die alle ihm gehören und sie lobpreisen Allah und es gibt nichts, das Allah nicht lobpreisen würde. Und wenn ein Mensch Allahs sein Egoismus und sein Wesen niederwirft, hilft ihm Allah. Er geht in Allah, er vergeht in Allah über und lässt seine Interessen und seine egoistischen Triebe fallen. Er liebt Allah und Allah wählt ihn aus und macht ihn zum Alamin. Er macht ihn zu einer ganzen Welt. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ist der größte dieser Menschen. Und es gibt eine Welt, in der Allah auch eine zweite Gruppe schicken wird. Und Allah hat in seinem Wort im heiligen Koran darauf hingewiesen. In diesem Vers hat Allah zwei Ahmads prophezeit. Und hat beide auserwählt. Der erste war der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Und der zweite Ahmad ist der Ahmad der letzten Zeit, den Allah als Messias und Mahdi geschickt hat. Das sage ich in Anlehnung an die Interpretation von Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Das schreibt der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam in seinem Buch Ijazul Masih. Der vollkommene Diener Allahs ist in seiner Liebe so weit, dass er sein Wesen vergisst, seine Triebe ablegt und in Allah vergeht, einen Ich-Tod erleidet. Und Allah hat zu diesem Zwecke den verheißenen Messias sallallahu alaihi wasallam geschickt, damit er uns die Wege zeigt, die zur Liebe Allahs führen. Wie ich bereits gesagt habe, hat Allah durch den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam jene Revolution eingeleitet, durch die Götzendiener und Tiere zu Menschen wurden und ganze Länder und Völker unter dem Banner Allahs versammelten. Doch sie vergaßen Allah und wandten sich der Welt zu, vergaßen, was der Sinn ihres Lebens ist und wandten sich so von den Segnungen ab. Allah schickte von Zeit zu Zeit seine geliebten Menschen an begrenzten Orten, die die Menschen zurechtzuleiten versuchten. Doch die Menschen waren so weit irregegangen, dass der wahre Glaube nicht mehr da war. Und nur durch den verheißenen Messias sallallahu alaihi wasallam wurde dieser Glaube wieder lebendig gemacht.
Seine Anhänger sind die Diener des Gnadenreichen, Abdirrahman. Und nur wenn wir versuchen, alle Menschen unter diesem Banner zu vereinen, unterscheiden wir uns von den anderen Muslimen. Der Glaube an sich reicht überhaupt nicht aus, um uns auszuzeichnen. Der verheißene Messias ﷺ kam und leitete die Renaissance des Islams ein. Seine Gefährten waren Menschen, die Wahrträume und Offenbarungen erhielten. Der verheißene Messias ﷺ war die Personifizierung der Prophezeiung des heiligen Propheten Muhammad ﷺ, wodurch die letzten Menschen mit den ersten verbunden wurden. Doch diese Prophezeiungen werden bis zum Tage des jüngsten Gerichts in Erfüllung gehen. Und wenn wir daran denken, dann reicht es nicht aus, uns an diese Dinge zu erinnern, sondern wir dürfen nicht nur von unseren vergangenen Besurks reden, sondern müssen auch versuchen, ihre Taten in unseren Leben zu integrieren. Wir müssen die Farbe der Sahaba, des verheißenen Messias ﷺ, der Gefährten des verheißenen Messias, annehmen. Und das ist die Verantwortung eines jeden Ahmadis auf der Welt. Solange wir nicht persönlich und gemeinsam uns darum bemühen, solange nicht ein jeder von uns versucht, seine Aufgaben, seine Verpflichtungen zu erfüllen, können wir nicht uns zu den Anhängern des Messias zählen. Wir können diese Verpflichtungen, diese Pflichten und diese Verantwortungen nicht erfüllen, solange wir nicht uns mit Allah verbinden, solange wir nicht zu jenen Menschen gehören, über die Allah gesagt hat, ich erhöre ihre Gebete. Es ist eine große Gnade von Allah, dass er uns ein Ramadan beschert hat, in welchem wir versuchen, Allah zu erlangen, seinen Gebeten Folge zu leisten, uns in unserem Glauben zu entwickeln, indem uns neue Wege gezeigt werden, wie wir zu Allah kommen. Jene Menschen werden sehr glücklich sein, die in diesem Ramadan die Möglichkeit bekommen, zu jenen Menschen gehören, über die Allah gesagt hat, das sind meine Menschen. Der verheißene Messias ﷺ sagt über diesen Monat, dieser Monat ist der beste Monat für die Reinigung des Herzens. Das Gebet reinigt das Wesen der Menschen und das Fasten reinigt das Herz des Menschen. Das ist der Monat, mit dem man das Herz mit Licht erfüllen kann. Warum ist dieser Monat ausgezeichnet? Es gibt auch andere Monate, die genauso lang gehen. Aber dieser Monat ist deswegen ausgezeichnet, weil man in diesem Monat zwei Gottesdienste verbindet und die Möglichkeit bekommt, durch diese Gottesdienste Allah zu erlangen. Der verheißene Messias ﷺ sagt, die Reinigung des Wesens bedeutet, die egoistischen Triebe zu verlassen, und die Reinigung des Herzens bedeutet, Allah zu erreichen. Das ist das Ziel, das ein jeder von uns erlangen muss. Wir haben im Ramadan die Möglichkeit bekommen, wie ich gesagt habe, zwei Gottesdienste zu leisten. Das Namaz und das Fasten. Deswegen sollten Sie im
Ramadan ihre Gebete lebendig machen, sodass sie ihre Sünden, die mit ihrem Wesen, mit ihren Trieben zusammenhängen, alle wegbekommen, sodass unsere Gebete, unser Fasten nicht nur im Ramadan geleistet werden, sondern uns ewig verändern, für immer verändern, damit wir immer den Geboten Allahs Folge leisten, damit wir unseren Glauben für immer festigen. Dies alles tun wir deswegen, weil wir wissen, dass wir nur dadurch Erfolg haben können und erlöst werden können, wenn wir Allah erreichen, und auch die Welt nur deswegen und dadurch erlösen können, indem wir ihnen diesen Weg zeigen. Wir können nicht andere Menschen zu Gott führen, wenn wir selbst nicht zu jenen Menschen gehören, über die Allah gesagt hat, Ibadi, das sind meine Menschen. Wie ich gesagt habe, hat Allah in dieser Zeit den verheißenen Messias geschickt, um diese Aufgabe zu erfüllen. Diese Aufgabe des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, die er ihm übertragen hat. Jene Menschen, die Allah erreichen wollten, haben den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sind ihm gefolgt und haben den Imam der Zeit angenommen, der ihnen die rechten Wege zeigte. Er hat eine Gemeinde gegründet und diese Frage ist es, die diese Gemeinde der Welt stellt. Die Gemeinde der gläubigen Menschen kann nur dann eine Antwort darauf geben, wenn jedes Mitglied dieser Gemeinde auf das Niveau kommt, das ein gläubiger Mensch haben muss. Wenn unsere Rufe zu Allah erhört werden, wenn Allah uns sagt, Inni qarib, ich bin nah bei euch. Heute sehen wir, dass es auf der Welt Unfrieden gibt, dass es auf der Welt Kriege gibt, seien es muslimische Länder, seien es westliche, christliche Länder, die große Entwicklungen gemacht haben. Auch in diesem Land wurden in den letzten Tagen Krawallen gemacht und man hat gesehen, dass nicht nur arme Menschen davon betroffen sind, sondern auch westliche Gesellschaften gefährdet sind. Doch es gibt nur einen Ausweg daraus, dass die Welt zu Allah findet. Doch wie? Wir haben keine Macht und keine Kraft, dies zu tun. Keine weltliche Kraft besitzen wir. Und man kann aber auch keine weltliche Kraft nutzen, um der Welt Allah zu zeigen. Es gibt nur einen Weg, der dazu führt. Der lautet, dass ihr nicht nur die Botschaft überbringen sollt, sondern auch beten sollt, Dua machen sollt. Ihr sollt eure Versuche und eure Taten zum Höhepunkt bringen, aber noch mehr sollt ihr beten. Und wie ich gesagt habe, nur jene Menschen gehören zu denen, deren Gebete Allah erhört, die ihre Taten dementsprechend ausrichten, die sich verändern. Der verheißene Messias hat über die Art und Weise des Betens einiges geschrieben. Ich möchte einiges davon präsentieren. Welche Dinge sind es, durch die Allah die Gebete erhört, durch die er uns antwortet? Welchen Glauben brauchen wir, damit wir Erfolg haben, damit wir eine wahre Bindung zu Allah aufbauen können und diese bewahren können?
Eine Bedingung, die der verheißene Messias Islam angebracht hat, ist, dass wir auf den Wegen der Gottesfurcht wandeln, dass wir Allah fürchten, dass wir immer wissen, dass Allah mich immer sieht und meine jede Tat und Untat nicht verborgen ist von seinen Augen, dass nichts, was ich begehe, Gott unzufriedenstellen sollte, dass jede Tat von mir gemäß den Anweisungen Allahs sein sollte und dass meine Bindung zu Allah und zu seinen Geschöpfen eine liebevolle sein sollte, gemäß den Geboten Allahs. Und das ist wahre Gottesfurcht und Taqwa. Wenn die Augen, die Ohren, die Hände und alle Organe des Menschen das tun, was Allah möchte, das ist Gottesfurcht. Das kann man aber nur dann erreichen, wenn man den vollkommenen Glauben an das Wesen Allahs hat, wie der verheißene Messias sagt. Aus diesem Grund hat der verheißene Messias eine weitere Bedingung gesagt, die für die Erhörung der Gebete wichtig ist, nämlich der vollkommene Glaube an das Wesen Allahs. Und wenn es einen Gott gibt und dieses Universum und alles, was wir wissen und was wir nicht wissen, dass es einen Schöpfer gibt und dieser Schöpfer Allah ist. Und er ist nicht nur der Schöpfer dieser Dinge, sondern er besitzt auch alle Kräfte. Er ist die Quelle aller Kräfte. Er kann die Menschen, die er geschaffen hat, auch zerstören. Er hat die Kraft dazu, Leben zu geben und Tod zu bescheren. Und er kann durch Gebete Revolutionen hervorrufen, die tote Menschen zu lebendigen Menschen machen, indem sie neue Seelen in ihnen einhauchen. Wenn wir diese Überzeugung besitzen, dass Allah die Gebete erhört, die er für richtig erhält. Der verheißene Messias sagt, Allah erhört jene Gebete, die gut für uns sind. Eine weitere Bedingung ist, dass die Gebete mit Leidenschaft und mit Herzblut gemacht werden müssen, indem Tränen fließen, damit man vor Allah kommt und sagt und ihn als den Letzten erachtet, der einen retten kann. Und indem man weiß, dass es nichts gibt, was einem bewahren kann außer Allah. Eine weitere Bedingung für die Erhörung der Gebete ist die Demut. Deswegen sagt der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam, erachtet euch als die Schlimmsten, die es gibt, denn wenn ihr demütig seid, dann kann Allah euch zu den besten Menschen machen. Wenn ihr also denkt, dass ihr nicht seid, dass alle anderen Menschen besser als euch sind, besser sind als ihr, dann seid ihr demütig und könnt Allah erreichen. Wenn ihr aber nicht die Nähe Gottes habt, indem ihr nicht demütig seid, dann können eure Gebete auch nicht erhört werden. Der verheißene Messias sagt an einer Stelle, jenes Gebet, welches mit Demut, Leidenschaft und verlorenem Herzen gemacht wurde, wird erhört.
Doch es ist schwer, denn dies kann man nicht ohne die Segnung Allahs erlangen. Heißt nämlich, er sagt also, dass auch um richtig zu beten, auch für die Art und Weise zu beten, sollte man darum Allah bitten, dass er einem die Art und Weise erklären sollte, wie man beten soll. Wenn wir diese Denkweise entwickeln, dann wird Allah unsere Gebete erhören. Das heißt, der Messias Islam sagt an einer Stelle, Allah, der Allmächtige, hat einen einzigen Weg geschaffen zu ihm und das ist das Gebet, das Dua. Wenn ein Mensch durch diese Tür geht, dann kann Allah ihn in das Tuch seiner Gnade aufnehmen. Und der Mensch, entfernt sich von seinen ursprünglichen schlechten Taten. Gesegnet sind also jene Menschen, die sich beschützen vor den schlechten Dingen dieser Welt und zu den Liebenden Allahs gehören, die Allah mit seiner Gnade segnet, indem er sie von ihren Sünden befreit. Doch auch dafür müssen die Menschen zunächst Anstrengungen unternehmen. Das ist das Gesetz Allahs. Das ist das Gesetz der Schariat, das Allah verfasst hat. Für die Erhörung der Gebete lautet eine weitere Bedingung, die ich auch erwähnt habe. Das sind die Pflichten gegenüber Allah und gegenüber den Menschen Allahs. Das heißt, der Messias Islam sagt, ihr sollt weder die Rechte der Menschen missachten, noch die Rechte des allmächtigen Herrn. Und vergesst nicht, jener Mensch, der die Rechte und Pflichten gegenüber den Menschen nicht nachgeht, seine Gebete werden niemals erhört werden. Ein Mensch soll Angst haben, so wie jener Mensch, der nicht im Frieden ist. Ein Mensch, der in Frieden ist, soll genauso Angst haben und Gott anrufen wie jener Mensch, der nicht im Frieden ist, der Angst hat. Wer die Zeit des Friedens nicht in Gebeten verbringt, seine Gebete werden auch später nicht erhört werden. Also man soll auch in Zeiten, wo es einem gut geht, beten und Allah suchen und das Gebet niemals vergessen. Das ist das Geheimnis der Gebete. Wenn Allah sagt, ihr sollt mir gehorchen, dann bedeutet es auch, dass ihr nicht nur an bestimmten Zeiten, im Ramadan oder in Zeiten der Enge mich anbeten sollt, sondern zu jeder Zeit euch vor mir niederknien sollt. Dann sagt der verheißene Messias a.s. eine weitere Bedingung ist, dass der Mensch versucht, eine saubere, reine Entwicklung zu machen. Wenn er nicht rein ist, haben seine Gebete keine Wirkung. Wenn Allah sagt, diese Menschen hören auf mich, dann müssen wir auch jene Dinge suchen, die Allah gesagt hat, die Gebote, die er verfasst hat, damit wir diese einhalten und die Nähe Allahs erlangen können. Und versuchen, alle Dinge, vor denen Allah uns gewarnt hat, abzulegen. Und es gibt hunderte solcher Dinge, die im Heiligen Koran erwähnt sind. Das heißt, der Messias al-Islam sagt, ihr sollt die Herrschaft Allahs akzeptieren, seine Majestät vor euren Augen halten. Und seid euch bewusst, es gibt ungefähr 500 Befehle im Heiligen Koran. Und alle eure Kräfte und alle eure Zustände und alle eure
Ränge und alles Wissen, das ihr besitzt und alles, was ihr persönlich und gemeinsam besitzt, kommt von ihm. Ihr sollt dankbar sein und von diesen Kostbarkeiten, die Allah euch gegeben hat, kosten. Wenn ein Mensch auch nur einen einzigen Befehl missachtet, dann sage ich mit Wahrheit, er wird am Tage des jüngsten Gerichts verantworten, was er getan hat. Ihr sollt den Heiligen Koran so akzeptieren, dass ihr jedes einzige Wort befolgt. Ihr sollt, der verheißene Messias Islam sagt, ihr sollt den Heiligen Koran als Buch akzeptieren, das in eurem Halse liegt und euch dazu ermahnt, die Gebote zu befolgen. Und wisset, dass ihr verpflichtet seid, Allah zu dienen, ihm Gottesdienst zu leisten, damit ihr erlöst werdet, damit er zufrieden sei mit euch. Denn wenn dies nicht der Fall ist, dann bewegt ihr euch auf einem gefährlichen Pfad. Möge Allah uns dazu befähigen, dass wir in diesem Ramadan diesen Punkt verstehen und Allah mit uns zufrieden sei. Die Erhörung der Gebete, Festigung des Glaubens, diese Dinge gehören zum Ramadan und Allah sagt, dass er die Menschen retten möchte vor der Strafe, doch die Menschen müssen auch ihre Pflichten erfüllen. Sie müssen zu jenen besonderen Menschen gehören, die das machen, was ich sage. Sie müssen die Lehre Allahs befolgen und die Menschen akzeptieren, die Allah geschickt hat, damit auf der Welt wahre Diener des gnadenreichen Herrn entstehen und eine friedevolle Atmosphäre entsteht und wir auf Erden das Paradies sehen. Unsere Aufgabe ist es also, den Ruf des Imams der Zeit Folge zu leisten und diese besondere Verpflichtung, die wir haben, erwartet von uns, dass wir zu den aufrichtigen Menschen Allahs gehören, zu jenen Menschen, deren Gebete Allah erhört, zu jenen Menschen, die versuchen, Revolutionen in sich hervorzurufen, die versuchen, die Geschöpfe Allahs lieben und so sich versuchen, vor der Strafe Allahs zu beschützen. Dieser Ramadan gibt uns das Training, um das zu erreichen, um unsere Glauben zu festigen. Es sind jene Menschen sind können sich glücklich schätzen, die auf diesen Wegen wandeln. Möge Allah die Welt beschützen. Wir brauchen überhaupt keine weltlichen Waffen, sondern nur eine spirituelle, und das ist das Gebet. Deswegen sollen sie in diesem Ramadan für sich, für ihre Kinder beten, für die Bindung zu Allah beten und dafür beten, dass Allah diese Welt beschützt vor dem Niedergang. Der verheißene Messias ﷺ sagt, die Muslime können sich glücklich schätzen, dass sie einen Gott haben, der ihre Gebete erhört. Und das verstehen heute nur die Ahmadis. Wenn unser Allah, unser Herr, derjenige ist, der die Gebete erhört, dann brauchen wir niemals
die Hoffnung aufzugeben. Er wird inshallah all jenes erfüllen, die er dem verheißenen Messias a.s. versprochen hat, inshallah. Und die Tage sind nahe, an denen die Fahne des heiligen Propheten Muhammad s.a.w. in der ganzen Welt wehen wird und die ganze Welt Rechtleitung von dieser Fahne erlangen wird. Und ich möchte Sie nochmals daran erinnern, niemals zu vergessen, dafür zu beten, dass Allah uns zu jenen Menschen macht, die seine Menschen sind, denen er Rechtleitung gegeben hat. Möge Allah uns auch dazu befähigen, von den Segnungen dieses Ramadans zu profitieren. Ich werde einige Namaz Janaza verrichten nach dem Namaz Jumma. Subedar Retired Raja Munir Khan Sahib ist am 4. August verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Er war in der Armee und im Zweiten Weltkrieg hat er auch gedient und kurz vor der Gründung von Pakistan ist er nach Qadian gekommen und war in der Nähe von Hazrat Muslim Maud. Er war auch Mitglied des Furqan-Bataillons, hat 1953 auch sehr große Dienste geleistet. Er war ein Mensch, der Hajjud verrichtet hat, den Heiligen Koran stets zu rezitieren pflegte. Ein sehr einfacher Mensch, der sich auf Gott verließ immer, der Tabligh machte. Er hatte eine lebendige Bindung zum Khilafat und sah sich jedes Programm an von dem Khalifa Waqt. Er war Musi, hat 3 Töchter, 2 Söhne. Ein Sohn ist Prinzipal Jamia Ahmadiyya Raja Munir Ahmad Sahib und Raja Muhammad Yusuf Sahib, Mufti Kharja, Deutschland. Möge Allah seine Ränge erhöhen. Das zweite Janaza ist von Amina Begum Saiba und Darul Rahmat Rabba. Am 7. August ist sie verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sie gehörte zu den ersten Menschen, die in Dabba sich niederließen. Eine sehr fromme Frau, die der Jamaat diente, so eine große Bindung zum Khilafat, eine Liebe zum Khilafat. Sie hat über 50 Jahre lang in der Lajna Maila gedient und große Dienste geleistet. Für die Kinder hat sie sehr gut erzogen, hat ihnen den Koran beigebracht. Sheikh Mubarak Ahmad Sahib, Nazir Batul Mal in Dabba ist der Sohn von ihm. Sheikh Munir Ahmad Sahib von Deutschland, Guide von Talim, von Tabligh in Deutschland. Und ein Schwiegersohn von ihm ist Murabi Silsila. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء
والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر